Hoheit, die Schusswunde ist nicht ernst. Zum Glück wurde Ihre Schulter von der Kugel nur gestreift. Doch leider habt ihr etwas zu spät das Gift ausgesaugt. Ihr geistiger und auch Ihr körperlicher Zustand sind deshalb kritisch. Jegliche Form der Aufregung sollte darum vermieden werden. Auf Wiedersehen. Ruf sofort die Königin Mutter. Es tut mir leid, Eure Hoheit. Aber die Königin Mutter musste dringend mit Svanaleka zu ihren Eltern aufbrechen. Die Diener sollen für Königin Gaitri sorgen. Sie darf keinen Moment von ihnen allein gelassen werden. Entschuldigt, Eure Hoheit. In Abwesenheit der Königin Mutter werde ich nicht zulassen, dass ihr diese Verantwortung delegiert. Wer wird dann für Königin Gaitri sorgen? Diese Verantwortung werdet ihr übernehmen müssen, Eure Hoheit.